Ihr hättet nie herkommen sollen. Das reicht Ja. nicht, oder? Tritt nieder. Ich gebe mein Blut für die Bürger von Reed. Die alten Götter verleihen mir Kraft. Den tröschtest du. Das ist immer gut. Ich sterbe für mein Volk. Das ist Zustand. Alle zurückbleiben. Die Stadt. Wache von Markarth hat alles unter Kontrolle. Hier sind keine Abgeschworenen. Der hockt nicht. Keira. Er hat versucht, Margaret zu töten. Vor meinen Augen. Tut mir leid. Ich glaube, ich kann momentan nichts verkaufen. Nein, sie ist so eine nette Frau. Jeden Tag sieht sie sich nach Schmuck für ihre Familie in Cyrodiil um. Hat es damit zu tun, dass sie eine Adlige ist? Warum sollte sie jemand töten wollen? Das ergibt keinen Sinn. Was geschieht mit dieser Stadt? Eine Frau angegriffen mitten auf der Straße. Ist bei euch alles in Ordnung? Habt ihr gesehen, was geschehen ist? Was ist denn bei mir? Bei die Abgeschworenen. Die Abgeschworenen? Seltsam. Nun, ich hoffe, die Acht geben euch in Zukunft mehr Frieden, was immer das heißt. Oh, ich glaube, das habt ihr verloren. Eine Art Notiz. Eldris Nachricht. Sieht wichtig aus. Aha. Mein Zettel? Nein, das ist eurer. Er muss euch aus der Tasche gefallen sein. Nein, ich habe nur etwas frische Luft geschnappt. Hatte ein Met zu viel im Gasthaus Silberblut. Ich gehe dann mal. Wart einmal, ein Zettel. Eldris Nachricht. Wo schreibt er denn? Trefft mich beim Schrein von Talos. Die Verschwörung der Abgeschworenen. Das auch noch. Er hat versucht, Margaret zu töten. Vor meinen Augen. Ja, ist ja gut. Mein Gott. Jeder quatscht sich voll. Das Gasthaus Silberblut. Kommt rein. Im Gasthaus Silberblut gibt es hochprozentige Getränke und saubere Zimmer. Linnea. Ihr seht ein bisschen müde aus. Solltet ihr nicht zu Hause im Bett sein? Ich hab Katzenkirbi. Es muss langen. Das ist das Gasthaus Silberblut. Ich lasse euch selbst darauf kommen, wem es... Hier, seht euch das an. Ein paar Männer des Jarl sind vorbeigekommen und haben diesen Beutebrief zurückgelassen. So, wieder mal Banditen. Dgain, der Bettler, ist selbst schuld, dass er aus dem Tempel von Dibella geworfen wurde. Er hat einen ganz schönen Krawall veranstaltet. Dgain, aha. Denkt daran, in Markarth ist Met billiger als Blut. Almosen. Ich sagte Almosen, Schandmaul. Ja, einen ganzen Haufen. Seht ihr diesen Tempel? Da, ganz oben? Diese Frauen wollen unter sich bleiben. Lassen den armen Dgain nicht rein. Nein. Nicht einmal zum Gucken. Aber die haben einen Schatz da drin. Eine Goldstatue in der Größe eines Kindes. Wer weiß, was sie damit machen. Aber ich weiß, was ich damit tun werde. So sollten wir das nicht nennen. Wir wollen doch nicht, dass die Diebesgilde von uns Wind bekommt, was? Nein, ihr sollt einfach reinschleichen und versuchen, das Ding rauszuholen. Ich warte hier und zahle euch die Hälfte dessen, was mein Interessent in Rifton mir versprochen hat. Damit helft ihr einem alten Bettler. Den Göttlichen gefällt sowas. Eine Statue klauen. Im Tempel von Dibella. Wie wär's mit einem Septim? Moment, sagen wir 2 Septime. Im Gegensatz zu meinem Ehemann Klepper kümmere... Kommt drauf an. Seid ihr durstig? Hungrig? Beides? Hungrig. Na, Babe, heit nit. Wart, wart mal, Geldbeutel. Klepper, ihr Dummkopf. Könnt ihr denn gar nichts richtig machen? Was sagt er? Was? Was hab ich denn diesmal gemacht? Ich stehe doch nur hier. Ihr seid einfach nur herumgestanden, anstatt unseren Kunden ihre Getränke einzuschenken. Solltet ihr mir Ich bin das, was man gemeinhin einen Glücksritter nennt. Mit dem Krieg und all den Gefahren kann man heutzutage einfach nicht vorsichtig genug sein. Geh mal wohl vorwärts. Für den richtigen Preis halte ich euch den Benötige einen Händler, Mann. Wir kümmern uns ab jetzt um alles. Geht weiter. Ihr wisst also nichts über dieses Haus? Der Wächter Tyrannus. Habt ihr gesehen, dass jemand hinein oder hinausgegangen ist? Seltsame Lichter oder ungewöhnliche Geräusche? Ingwer, der Sänger. Es ist verlassen und das war es schon immer. Entschuldigt, aber wisst ihr etwas über dieses Haus? Habt ihr gesehen, dass jemand hinein oder hinausgegangen ist? Offenbar hat das niemand in der Stadt. Ich gehöre zu den Wächtern von Stendarr. Wir vermuten, dass dieses Haus zur Daedra-Verehrung missbraucht wurde. Böse Rituale und so weiter. Ich wollte eigentlich gerade hineingehen. Gut, jemanden zu haben, der mir den Rücken deckt. Folgt mir und seid wachsam. Daedra sind mächtige und verschlagene Kreaturen. Man weiß nie, was einen erwartet. Das Haus des Schreckens. Durchsuche das Haus, hab ich nix. Da hab ich andere Sorgen. Fremde. Die Schatzkammer. Aber, wo sind die Händler? Au. Wir kümmern uns ab jetzt um verstaucht. Geht weiter. Der Schmied, wart einmal. Der hat doch immer noch was. Scheiße, wieder keiner daheim. Buam, wir fliegen da um. Pass auf, Markarth, da hinten im letzten Eck. Da ist die Rotadlerschanze. Wobei, da waren wir schon mal schön. So weit ist es gar nicht. Okay, Weißlauf, da sind wir wieder. Allerdings schon wieder zu später Stunde. Fühlt ihr euch krank? Ihr seid jemand, der für Ergebnisse sorgt. Das gefällt mir. Muss ich wieder rumlaufen. Jetzt geht es dem armen Bastard besser. Kommt herein. Wir haben warmes Essen, warme Getränke und warme Betten. Mir gefällt dieser... Ihr scherzt wohl. Ihr habt doch gerade erst ein Zimmer von mir gemietet. Ach so, zählt das noch? Sicherheitslage in Weißlauf. Pass auf, Spital. Wo ist? Schande ist das. Ich arbeite für Beletor im Gemischtwarenladen. Und da pennen wir jetzt 13 Stunden. Der Moni geht mir genau aus. Okay, Mann. Mein liebster Saufkumpel. Was haben wir da los? Besorgt mal ein wenig Met. Ja? Ohne Wigner. Was? Vor ein paar Jahren ging es mir nicht gut und ich begann zu trinken. Aber Wigner hat mir diese Schwäche ausgetrieben. Pass auf, die Schmiedin. Babe, ich hab Krempel dabei. Möcht die loswerden. Ihr seid jemand, der für... Ich habe hier einige gute Stücke, wenn ihr etwas sucht. Drinnen gibt es... Werft einen Blick darauf. So, pass auf. Zwergenrüstung. Weg damit. Die könnte man vielleicht ausbauen, ha? Was sagst denn? Der Zwergenbogen. Der Mann war schlecht, oder? Hau noch weg. Die besten Waffen und Rüstungen. Ich sage nicht, dass ich der Beste... Oh ja. Wie wäre es, wenn ihr mir einen Eisendolch schmiedet? Ein Eisendolch. Hier ist alles, was ihr dafür braucht. Kein Problem. Fangt ruhig an. Pass auf, Eisendolch. Kennt. Ich helfe meinem... Nicht schlecht, aber er ist etwas stumpf. Wie wäre es, wenn ihr ihn schärft? Schärfen, kommt sofort. Ihr braucht nur etwas Metall und den Schleifstein dort drüben. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Pass auf, geschärft hammer en. Ihr, ja? Das sieht gut aus. Wenn ihr euch für eure Klingen Zeit nehmt, werden sie euch gute Dienste leisten, wenn ihr sie braucht. Leder herstellen, das auch noch. Oh, was ist passiert? Bis zum nächsten Mal. Babe, dei Leder. Ihr braucht etwas? Ah, gut. Bei vielen Waffen und Rüstungen wird Leder für Bänder zum Anpassen und dergleichen benötigt. Möcht ich noch en Pelzhelm. So mal. Kann ich gleich die ganze Schmiede führen. Pass auf, der Pelzhelm. Ich sage nicht, dass ich der Beste... Wenn ihr so weitermacht, sollte ich euch als Assistenten einstellen. Pelzhelm härten, ja, das auch noch. Kennt ihr meinen Vater? Er ist der Vogt. Oben in der Drachenfeste. Okay, Babe. Hammer gehärtet. Ich helfe meinem Vater. Ihr habt Talent. Übt nur fleißig, dann werdet ihr eines Tages ein guter Schmied sein. Behaltet doch den Dolch und den Helm. Vielleicht denkt ihr dann an mich, wenn ihr Himmelsschmiedenstahl macht. Na, bloß nix. Den Krempel verkauf ich dir. Werft einen Blick darauf. Pass auf, Pelzhelm. Und der Eisendolch brauch ich eh nix. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Pass auf, da geht nix. Ihr denkt, dass all der Rat, den mein Vater dem Jarl zukommen lässt, sein eigener ist? Fühlt ihr euch krank? Was braucht ihr? Ich berate den Berater und belassen wir es dabei. Warte mal, Danica. Das war doch die Nummer mit den Ahnenschimmer. Ihr braucht etwas? Habt ihr das Ahnenschimmerharz? Ja gut, hammer. Wunderbar. Damit werde ich den Baum retten. Ich danke euch vielmals für eure Hilfe. Ich fühle mich schon besser. Die Wiederherstellungsmagie. Warte mal. Können wir brauchen. Ich lasse euch gerne an meinem Wissen teilhaben. Die Gnade von Kynareth sei mit euch. Kaum noch aus. So, wenn wir Glück haben, dann steigen wir noch auf. Auf Stufe 16. Wartet! Ich kenne euch doch. Nein. Scheinbar kennt mich da jeder. Ich helfe meiner Mutter dabei, Obst und Gemüse zu verkaufen. Meistens macht es Spaß, aber Hemkes Haus. Wobei, bissel auffällig, ja? Do Eisebrecher. Was denn? Ja, vorhin. Nee, gut, geh lieber. Nicht, dass das noch auffällt. Ihr habt Verbrechen gegen Himmelsrand und seine Einwohner begangen. Habt ihr etwas zu eurer Ver Ja, also gut. Ich hab gesehen. Selbst ein Jarl nicht verschmähen würde. Wählt aus meinem hochwertigen. So, pass auf. Banditenanführer. Staubmannsgrab. Ja, ich sag mal, wir könnten noch dumme raufe, hä? Was sagst denn? Sitgeir, da muss ich auch noch runter. Ja gut, gehen wir mal da runter.